Hallo zusammen und herzlich willkommen zu dem Video über Burger King. Ja, meine Damen und Herren, wir sind wahrscheinlich alle schon mal in einem Burger King Laden drin gesessen und haben uns dort einen saftigen Steakhouse Classic eingezogen. Ja, und die Leute haben sich nichts Böses dabei gedacht und sind dann auch glücklich und für die nächste halbe Stunde satt aus dem Burger King rausgelaufen und fertig war. Aber es gibt auch Leute, bei denen ist der Burger King Besuch nicht so gut gewesen. Aber dann gibt es nochmal die Steigerung von diesen Leuten. Es gibt Leute, die nehmen sich extra Zeit und schreiben eine Google-Bewertung. Ja, und genau die Leute, die unglücklichen und verärgerten Leute, die im Burger King gegessen haben, die wollen wir uns jetzt einziehen. Apropos Bewertungen, wenn ihr das Ganze hier mundet, dann gebt doch einen Daumen Richtung Matterhorn, abonniert den YouTube-Kanal und wie die Mutter von der Natti Style würde sagen: und einfach Glocken aktivieren. Bing, bang! Danke für die kurze Unterstützung in dem Video, Frau Style, und dann würde ich sagen, let's go. Bei der ersten Bewertung, da geht es um das gute alte Telefonieren. Ja, hallo? Deine Schnurren halten. Das gibt eine Anzeige. Die erste Person hat die Burger King Filiale mit 1 Stern bewertet und dazu geschrieben: habe mit ihnen telefoniert und sie haben einfach aufgelegt. Ich weiß nicht, wie ich mir das Ganze so vorstelle. Hat die Person jetzt ganz normal angerufen, ganz normal sich begrüßt, oder einfach ist sie komplett ausgerastet? Ja, grüß dich mal, hier ist der Herr Peter am Apparat. Bin ich hier gerade beim Burger King? Hallo? Einfach aufgehängt. Das gibt eine Anzeige. Guten Tag auch, ja, müsst gar nicht erst reden. Ich wollte euch schnell meine Meinung sagen. Also der Burger heute, das ist der letzte Dreck gewesen. Ich habe fast müssen kotzen, so einen Müll, Alter. Ganz ehrlich, ich komme nie mehr in euren Laden. So, jetzt machen wir noch Google-Bewertung. Sympathisch. Ja, genau so hat das wahrscheinlich ausgesehen bei der Person. Die nächste Burger King Bewertung, die kommt vom Cousin. Und er gibt leider auch nur 1 Stern, diesmal aber wirklich zu Recht, würde ich sagen. Er schreibt dazu: kein McFlurry. Ja, wenn es beim Burger King kein McFlurry gibt, also der weiß ja nicht, was falsch gelaufen ist, also dem gebe ich auch 1 Stern, also ganz ehrlich. Nur mal ganz kurz, McDonald's oder Burger King? Schreibt's mir. Nee. Der nächste Kandidat, ich muss es eigentlich gar nicht mehr wählen, er gibt 1 einzigen Stern und schreibt da dazu: man bestellt ein Apple Pie, aber man bekommt Cheese Sticks und man ist allergisch. Man kann aber auch extrem dumm sein, um den Unterschied zwischen den beiden nicht zu sehen. Es ist ein Wunder, dass bei dir die natürliche Selektion noch nicht durchgegriffen hat, mein Jungen. Sollten dumme Menschen sterben? 100%ig, ja. Oma der Allergievollpfosten, der nach dem Burger King Besuch wahrscheinlich die ein oder andere Sitzung auf dem WC gehabt hat, anschließen, kommen wir gerade zu der nächsten Bewertung, und zwar 1 einziger Stern. Wie sollte es anders sein? Wenn du krank werden willst, gehe dahin. Ja, das können wir auch einem anderen Homie sagen, wo wahrscheinlich die ein oder andere extrem grosse und anstrengende Session auf dem WC verbracht hat. Ich weiß nicht, was das da war, keine Ahnung. Wenn man beim Burger King isst, dann kann es also gut und gern nach dem Besuch zu einem WC-Notfall kommen. Die nächste Bewertung, natürlich 1 einziger Stern. Wieso erwähne ich das überhaupt immer noch? Schreibt einfach nur dazu: mein Sohn musste erbrechen. Es kommt also nicht nur unten raus, sondern auch oben raus. Also ganz ehrlich, das Video, kann es eigentlich noch schlimmer kommen, das Video? Ich glaube es auch nicht, oder? Ganz ehrlich, wir müssen die gruselige Stimmung jetzt auch mal so ein bisschen abbewahren. Beste Witz. Die nächsten 2 Bewertungen, die habe ich wirklich witzig gefunden. Und zwar ist das von der genau gleichen Filiale und nicht zu der gleichen Zeit geschrieben. Und zwar einerseits 1 Stern, der Janis schreibt: Samuel, kein guter Mitarbeiter, ein wenig farbenblind. Okay, vielleicht ist der Samuel auch ein bisschen farbenblind, aber er kann ja trotzdem lesen und den Burger erkennen, oder? Die nächste Bewertung vom Robin: Achtung, alle Mitarbeiter, in Klammern Samuel, sind farbenblind, hat den nicht grünen Nightmare King bekommen und das für 20 Franken. Samuel, du musst doch den richtigen Burger geben, du kannst doch auf dem Bäckchen lesen, auch wenn du farbenblind bist, das ist doch kein Problem. Hier bei Burger King kann man auch anbieten, wenn man farbenblind ist, man kann ja trotzdem lesen, oder Samuel?
Das ist ein armer Teufel, der Samuel, ganz ehrlich. Ja, das wird immer schlimmer. Das wäre ja schon die letzte Bewertung gewesen, aber ich hoffe, dass der Samuel seinen Job noch hat und dass er nach dem Skandal nicht rausgekommen ist aus dem Burger King. Und ich hoffe natürlich auch, dass ihr alle nach dem Besuch beim Burger King absolute Scheisse bekommt. Ein gutes Miteinander.